Das Dröhnen des Motors war ein vertrauter Schlaflied, ein beständiges Summen, das immer von Howies Schnurren unterbrochen worden war. Doch Howie war gegangen und hinterließ eine Leere in Pauls Brust, die selbst die offene Straße nicht füllen konnte. 2 Jahre waren vergangen, seit die orangefarbene Katze die Regenbogenbrücke überquert hatte, und die Einsamkeit dieser endlosen Meilen trieb Paul schließlich ins Tierheim. Er war mit gebrochenem Herzen und müde hineingegangen und hatte ein flauschiges, verspieltes Kätzchen erwartet, eine Miniaturausgabe seines geliebten Howie. Stattdessen führte ihn die Tierheimmitarbeiterin zu einem Käfig, in dem ein orangefarbener Kater mit einer Narbe über dem Auge und einem fehlenden Eckzahn saß, seine bernsteinfarbenen Augen glänzten mit misstrauischer Intelligenz. »Percy«, sagte die Mitarbeiterin, »er hat viel durchgemacht, aber er ist ein guter Kater.« Percy war alles andere als flauschig. Er war schlank und drahtig, mit einem Fell in der Farbe von Rost und einem Gang, der auf ein Leben auf der Straße hindeutete. Aber als Paul seine Hand ausstreckte, rieb Percy seinen Kopf an seiner Handfläche und schnurrte ein leises Dröhnen, das in Pauls Seele widerhallte. Percy war zu Hause. Die erste Reise mit Percy führte durch den Mittleren Westen, eine 2-wöchige Tour, die die Stille in der Kabine verlängerte. Doch Percy, zu Pauls Überraschung, war ein geborener Reisender. Er rollte sich auf Pauls Schoß zusammen, sein raues Fell warm gegen seine Haut, sein Kopf kuschelte sich an Pauls Brust. Paul, der Percy beobachtete, spürte, wie der Schmerz in seinem Herzen nachließ. Eines Tages, als Paul durch Ohio fuhr, hörte das vertraute Schnurren neben ihm auf. Er blickte nach unten und sah, dass die Kabinentür leicht angelehnt war. Percy war weg. Ein Schimmer von Panik schoss durch ihn, als er panisch den Parkplatz absuchte und Percys Namen rief. Er muss einem Vogel hinterhergejagt sein, sagte er sich und versuchte, optimistisch zu bleiben. Aber Stunden vergingen und Percy war nirgends zu finden. Paul musste weiterfahren, eine nagende Leere ersetzte die Wärme von Percys Anwesenheit. Er postete auf Facebook, ein Hilferuf, seine Finger zitterten, als er die Worte tippte: Percy, mein orangefarbener Kater, wird in Ohio vermisst. Bitte helft! Paul erhielt Nachrichten der Unterstützung, Angebote, Tierheime und Tierschutzorganisationen anzurufen. Er fuhr nach Indiana, sein Herz sank mit jedem Kilometer. In dieser Nacht, als Paul sich bettfertig machte, kam ein struppiger orangefarbener Kater mit einer Narbe und einem fehlenden Eckzahn unter dem LKW hervor. Er sah dünn, müde und unglaublich erleichtert aus. »Percy«, rief Paul und nahm ihn in eine enge Umarmung. Percy schnurrte, eine dröhnende Melodie, die mit Pauls eigener Freude widerhallte. Er hatte ihn gefunden. Es stellte sich heraus, dass Percy es geschafft hatte, sich in das Untergestell des LKW zu schleichen und sich dort zu verstecken, bis die Reise endete. Er war erschöpft, hungrig und etwas angeschlagen. Aber er war zu Hause. Paul war nie wieder wirklich allein auf der Straße. Percy wurde zu einem festen Bestandteil seines Lebens, eine Erinnerung daran, dass selbst die rauesten, härtesten Kreaturen einen Ort finden können, den sie ihr Zuhause nennen, einen Ort, an dem Liebe selbst die tiefsten Narben heilen kann. Neulich ertappte Paul sich dabei, wie er lächelte, ein echtes, herzliches Lächeln. »Wenn ich allein leben würde«, sinnierte er und sah Percy an, der sich auf seinem Schoß zusammengerollt hatte, »hätte ich nicht so viele Gründe zum Lachen.«